Wir benutzen den Grill überwiegend beim Camping und sind begeistert was die Hitzeverteilung als auch den Zusammenbau und Reinigung betrifft. Tolles System mit den dazugehörigen separat käuflichen Gaskartuschen. Klare Kaufempfehlung unsererseits. Super Grill so anspruchslos. Keine Kohle und erstes Warten. Hedruckzuck wir sind begeistert. Schelle Reinigung und die Wurst oder Fisch werden so wie man sich das wünscht. Hätte gerne Bilder gesendet. Lesen Sie weiter. Als mobiler Grill im Campingbus verwendet. Lässt sich gut auf- und abbauen. Keine Probleme mit dem Eindrehen und Verriegeln des Gasdanks. Achtung! Gas ist unverschämt teuer und andere Systeme passen nicht. Also gut überlegen, ob häufig im Gebrauch. Der Kocher ist super. Wir haben den Gasverbrauch etwas unterschätzt. Grillen funktioniert doch. Man sollte darauf achten, dass der Brenner nicht feucht wird, sonst zündet er schlecht. Dieser Grill ist ein tolles Produkt, welches meine Erwartungen übertroffen hat. Wir hatten ihn mit zum Campen und sind mit der Verarbeitung, der Handhabung und dem Grill-Ergebnis sehr zufrieden. Super Grille und Kocher in einem. Die Leistung vom Brenner ist Wahnsinn. Ich habe zu Hause einen Gasgriller einer bekannten Marke, mit 4 Brenner, habe auf dem Campingasgrille bessere Steaks gemacht wie zu Hause am Profi-Griller. Also das sagt schon alles. 5 Sterne zusätzlich für das Reinigen vom Griller. Lässt sich super zerlegen, reinigen und kompakt wieder verstauen. Ein Muss für jeden Fischer der viel Zeit am Wasser verbringt. Ware gut und schnell erhalten. Kann nur weiter empfehlen. Absolut top das Teil. Schnell aufgebaut. Grillt super schnell. Für zwei Personen sehr zu empfehlen. Würde ich immer wieder kaufen. Gutes Teil. Wir haben es nachher im See gereinigt. Hat uns im Schweden Urlaub gute Dienste geleistet. Beim ersten Grillen ist mir aber alles angebrannt, weil ich die Flamme zu groß gestellt hatte. Kann man aber prima feinfühlig justieren, ist danach immer alles gut gelungen. Klick Link im Description for more Reviews. Thanks for your watching. Bis zum nächsten Mal.